Lass uns ein bisschen weitermachen, ehe wir aufhören. Ein bisschen nur, aber... Ein bisschen nur. Komm, mein schöner Engel, willst du nicht mit mir kommen? Es ist hier so dunkel. Ich habe es nicht tun wollen. Weißt du, dass ich dir gestern Abend sogar einen langen Brief geschrieben habe? Aber ich habe ihn wieder zerlissen. Wenn sie aber ahnen, dass ich ohne sie nicht leben kann... Das gräbe ich doch nicht so! Ja, du, ich mache jetzt mal einen Vorschlag. Leg dich zu mir ins Bett. Ja! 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 Ja!